Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es wieder eine Runde Shakes and Fidget. Ja, und bevor das Video richtig losgeht, sind wir nochmal ganz kurz hier auf meinem Main, um euch zu zeigen, wie weit ich hier jetzt momentan im Level bin. Denn hier befinde ich mich jetzt bei, bei wie viel? Bei 1,147 Milliarden XP, ja, von 1,5 Milliarden. Also hier geht es auf jeden Fall steil bergauf, was das Ganze angeht. Natürlich dem zu verschulden, auch dem Daily Login Bonus, ja, weil da gab es auch ein Feld mit XP, was man bekommen hat. Ich habe euch das ja hier in den Videos nie wirklich gezeigt, aber man bekommt es halt immer erst so beim ersten Einloggen des Tages. Von daher, da nehme ich ja nicht immer gleich auf, deswegen sieht man den so gut wie gar nicht bei mir hier, den Daily Login Kalender. Aber ihr seht ihn ja selbst auf jeden Fall bei euch. Und ja, da war auch ein Türchen dabei, da habe ich 100 Millionen Erfahrung bekommen. Das hat mir auch nochmal sehr gut im Level geholfen und ja, deswegen sieht es hier momentan gerade sehr, sehr gut aus, ja. Dann nehmen wir nochmal ganz kurz hier eine Quest auf dem Battle Mage an und dann kommen wir mal nämlich zum ja, eigentlichen Teil des Videos, denn wenn wir schon beim Daily Login Kalender sind, wir haben ja, Tränke bekommen, und zwar Flügeltränke aus dem Kalender, und das hilft natürlich den Free-to-Play-Chars ungemein, muss ich sagen. Das ist wirklich eine sehr, sehr krasse Hilfe und ein sehr, sehr cooles Türchen für Free-to-Play-Spieler, denn ja, 15 Pilze sind 15 Pilze und diese in einen Flügeltrank zu investieren, schmerzt doch schon relativ stark für einen Free-to-Play-Spieler. Und deswegen, ja, ist das eigentlich somit einer der besten Türchen für die Free-to-Play-Chars. Ja, das Level-Up bringt auf verschiedenen Stufen jetzt für die Free-to-Player vielleicht noch nicht so viel, aber ja, dafür, dass man jetzt komplett sich halt eindecken kann mit Top-Tränken, ist es natürlich sehr, sehr nice auf jeden Fall, ja, diese jetzt zu nutzen und mal zu gucken, wie weit wir jetzt so wieder in den Dungeons kommen hier, ja. Wir überspringen ein bisschen und sind auch direkt eine Stufe aufgestiegen. Das ist sehr, sehr nice. Können auch direkt hier unsere Begleiter hochleveln. Das machen wir auch gleich mal. So, den schaffen wir, glaube ich, noch nicht, ne? Ne, schaffen wir noch nicht. Und, muss ich schon wieder einen Pilz bezahlen? Hat es echt so viel reingescheppert, dass ich jetzt hier wieder einen Pilz bezahlen muss? Ich dachte, ich komme da ein bisschen weiter voran. Wir haben noch Top-Tränke drin. Hallo, was ist denn da los? Komm, wir machen nochmal einen fürs Video. Wie kann das sein, dass ich da einen Pilz bezahlen musste? Die sind doch alle One-Hit. Also das geht mir gar nicht in meinen Kopf rein. Das muss wohl... Ja, der muss wohl wirklich sehr hart reingelackt haben. Denn man sieht, Alter, wie viele Krieger hier auch sind. Das ist natürlich... Okay, ja gut, so kann es natürlich sein. Wenn mein Berserker da gar keine einzige Combo hochkriegt, dann ist das natürlich gut möglich. Ja, so muss das aussehen. So muss das und nicht anders. Ja, gegen Krieger natürlich ein bisschen schwierig als Berserker. Man sieht's, wenn der keine Kombos rauskriegt. Ja, die Krieger halten sehr viel aus. Ah, ja, dann könnte es schon wieder sein, dass es hier schon wieder vorbei ist. Nee, noch nicht ganz. Da haben wir nochmal Glück gehabt. Jetzt wieder ein Kundschafter. Und den kriegen wir auch mit One-Hit weg. Sehr, sehr wenig Magier, fällt mir mal so auf hier irgendwie. Ich hätte mal sehr gern irgendwie noch ein paar Magier mehr drin gehabt. Hier, ich meine, die machen zwar guten Schaden gegen mich. Ah, da müssen wir jetzt schon wieder einen Pilz bezahlen. Das mache ich jetzt mal an der Stelle nicht. Allerdings, ja, sind die auch relativ leicht natürlich hops zu nehmen für meinen ja, Berserker. Das ist natürlich so eine 50-50-Sache. So, und da wir jetzt hier noch momentan erstmal jetzt wieder warten müssen. Ich habe hier noch andere Dungeons, die ich lange, lange Zeit nicht probiert habe mit Top-Tränken. Deswegen probieren wir mal überall so einen Pilz, sag ich mal, jetzt nur fürs Video. Wir machen jetzt mal nur fürs Video. Ich bin hier sowieso jetzt mit 30er Mount unterwegs, das heißt, ich booste hier momentan so ein bisschen was ein, was meine Alu angeht. Ja. Wir gucken mal, was die Hexe heute irgendwie braucht hier. Nischt. Ja, deswegen, ja, investiere ich mal ein paar Pilze jetzt fürs Video hier noch in den Turm rein. Mal gucken, wie es da aussieht. Meine Begleiter profitieren natürlich dann auch noch gleich dann von den Top-Tränken. Und ja, vielleicht kommen wir hier auch ein bisschen weiter. Das sieht auf jeden Fall schon mal nicht schlecht aus.
Mal gucken, was jetzt noch ich hier noch zum Schluss rausholen kann. Wenn ich hier jetzt noch ein paar coole Kombos irgendwie noch auf ihn drauf kriege, dann könnten wir hier auch eine Etage weiterkommen. Das wäre auf jeden Fall sehr, sehr nützlich. Und das sollten wir, denke ich, mal hinkriegen. Sehr, sehr nice. So, an der Stelle übrigens gehen auch noch Grüße raus hier an meinen Kontrahenten hier auf den Server, an Juri Boyka, der sich hier zur Aufgabe gemacht hat, mich zu schlagen quasi. Ja, er hat hier am 27. angefangen und versucht jetzt, mich quasi hier auf meinem Free-to-Play-Char so mäßig einzuholen. Ja, macht das bisher ganz gut. Halte ich auf jeden Fall weiter im Auge. Grüße gehen raus an der Stelle. Ja, und deswegen versuchen wir mal heute wieder ein bisschen Abstand vielleicht so zu ihm zu generieren. Das wäre auf jeden Fall sehr, sehr cool. Wie gesagt, Pilze sind mir jetzt momentan nicht ganz so wichtig. Ist zwar jetzt gerade, wo ich das Video hier aufnehme, Gold-Event. Und dementsprechend wäre es auch sinnvoll, mit 50er Mount rumzurennen. Dahingehend leider nicht ganz so klug von mir, allerdings ja, hatte ich die Pilze dann für einen 50er Mount jetzt eh nicht gehabt und da ich die jetzt eh nicht erreichen werde, gut, ja, investiere ich ein paar Pilze hier in den Turm, ist ja auch ganz nice, hier kommen wir auf jeden Fall auch gut voran, ja, kriegen noch ein paar coole Items, mal gucken, wann wir die irgendwann loswerden, haben dann noch ein paar Items für ja, hier für Magier auf jeden Fall schon mal gesockelt, ist ganz nice. Das können wir immer gut gebrauchen. Ich glaube, ich habe aber meine Mine momentan am Ausbauen. Ja, die baut noch aus, hier ist auf Stufe 15 gerade. Dementsprechend können wir da noch keine weiteren Edelsteine momentan gewinnen. Ja, und bevor wir jetzt den Märchenturm machen, wir gucken mal ganz kurz, mich interessiert das mal, wie weit ich hier so mit Top-Tränken kommen kann, weil das ja schon wirklich sehr lange nicht mehr der Fall gewesen ist, dass ich hier Top-Tränke auf dem Char hatte. Wir gehen nachher auch noch kurz auf den Krieger rüber, denn dort habe ich ja genauso Top-Tränke jetzt durch den Kalender bekommen. Und da testen wir auf jeden Fall auch mal, wie weit wir da kommen in den Dungeons, ja. Auch wenn ich jetzt nicht so die große Pilzanzahl habe. Das war mal eine lästige 7er-Kombo auf jeden Fall. Interessiert mich das trotzdem mal, wie weit man so kommen kann oder wie zumindest die Dungeons aussehen, wenn ich hier so Top-Tränke drin habe. Ich habe ja noch ein paar Tage Zeit, da werde ich auf jeden Fall noch ein paar Free-Tries auf dem Account hier machen, um mal zu gucken, ob ich eventuell noch einen gelegt bekomme. Den könnte ich auf jeden Fall legen, wenn ich da ein paar mehr Pilze rein investiere. Das war auf jeden Fall schon ein sehr guter Versuch. Gucken wir nochmal bei den nordischen Göttern rein. So, hier sind wir momentan bei Thor. Ja, mal gucken, was da so abgeht. Scheint aber gut. Wenn wir ein paar Kombos rauskriegen, dann ist der auf jeden Fall auch drin. Als Berserker sollte der auf jeden Fall machbar sein. Leider haben wir nur wieder ein bisschen Pech, was das Ganze angeht. Ein paar bessere Kombos wären auf jeden Fall, ja, dann wäre der auf jeden Fall drin gewesen. Gucken wir noch zuletzt beim Hügelbeet vorbei. Ja, das sind alles Gegner mit sehr, sehr viel Leben und der direkte Konter, so wie man es eigentlich normalerweise kennen sollte, der Magier, ist gar nicht so wirklich der direkte Konter, sondern wirklich Dungeon-Gegner mit sehr, sehr viel Leben. Ja, da hält sich der Berserker auf jeden Fall länger dran auf als an Magiern. Ja, weil bei Magiern ist es immer noch so eine 50-50 Chance. Und deswegen, ja, ist das so momentan gerade oder generell. Der ist auch noch gut legbar auf jeden Fall. Vielleicht kriegen wir sogar den Märchenturm. Okay, der hält ziemlich viel aus. Ja, müssen noch vielleicht ein paar lässige Kombos vielleicht noch. Ja, eine Dreier-Kombo, aber ohne Crits. Ja, da war ein Crit dabei, 2 Crits, sehr gut. Jetzt nochmal ein bisschen raushauen. Komm, noch ein bisschen was. Nee, jetzt... nee, jetzt den noch überleben und jetzt noch eine... Komm, nein. Komm, den will ich auf jeden Fall noch schlagen. Komm, den müssen wir... Dankeschön. Danke. Anke, da werden wir jetzt nochmal den Kampf für uns anschauen. Mal gucken. Da müssen wir auf jeden Fall... 4er-Kombo zum Start ist immer sehr gut. 4er, 5, 6, eine 6er-Kombo hinterher. 2, 3...
Dreier-Kombo. Also es macht auf jeden Fall Spaß, mit einem Berserker die Dungeons zu legen. Das muss ich schon sagen. Das macht unglaublich viel Laune. Wenn man da so coole Kombos rauskriegt, dann bockt das auf jeden Fall sehr. Knapp überlebt. Aber ist uns egal, ob es knapp ist oder nicht. Wir sind wieder eine Etage weiter und das ist sehr, sehr gut. Wieder ein Item hier für den Magier. Der freut sich auf jeden Fall. Mal gucken, wann wir das hier so ein bisschen auswechseln können. Ich kann zwar, ja, ich könnte hier so den kleinen Stein könnte ich noch hier irgendwo mit reinpacken. Mal gucken, plus 71 hier auf den Ring of Fire. Da müssen wir zwar einen 404er Stein rausnehmen, das ist aber auch nur ein kleiner Intelligenzstein. Dann machen wir das mal. Und ja, das war auch nicht verzaubert, deswegen passt das. Jetzt setzen wir das da rein, dann ist der Marquardt schon wieder ein bisschen stärker. Das können wir zerlegen. So. Und ja, dann gucken wir mal noch mal in die letzten Etagen rein, wie es hier aussieht. Dann sind wir nämlich auf dem Berserker hier nämlich auf jeden Fall sehr, sehr gut unterwegs. Ja, schläfrige Prinzessin könnte schwierig werden. Ist halt auch wieder ein Krieger, sehr, sehr problematisch. Da müsste unsere Kunigunde vielleicht ein bisschen regeln. Oh, der ist auch gut drin. Aber ich will jetzt hier nicht meine ganzen Pilze rausballern, weil ich brauche noch ein bisschen was für Alu. Wir müssen auch noch ein bisschen... kein Glück leider bei dem Glücksrad für Pilze. Ja, ich muss mir jetzt auf jeden Fall noch ein paar Pilze aufheben, damit ich hier meine Alu noch zu Ende spielen kann. Sonst hätte ich hier noch weiter gepilzt, auf jeden Fall. Gucken wir noch mal ganz kurz hier auf den Krieger, was hier so abgeht. Hier habe ich auch schon Ewigkeiten nicht mehr Dungeons gelegt. Und vor allen Dingen, mein Equipment ist hier auch wirklich sehr, sehr unterpowered. Ja, ich weiß gar nicht, ob ich hier überhaupt was schaffen werde. Auf jeden Fall werde ich in der Arena jetzt wieder ein bisschen besser vorankommen. Das auf jeden Fall. Begleitermäßig habe ich hier, glaube ich, noch... Ja, ich habe hier... Die habe ich fast gar nicht ausgerüstet. Das ist halt wirklich... Damit brauche ich das eigentlich gar nicht versuchen. Wir können höchstens mal schauen, wie es hier aussieht. Sieht gut aus. Mal gucken, wie es mit der nächsten Etage aussieht. Ja, sehr gut. Haben wir die auch noch gelegt. Ich bin hier auch noch nicht großartig weitergekommen. So. Was haben wir hier? Stärke, ein Stärke-Item. Wie sieht es dann aus für meinen Main? Okay, der hat alle Attribute. Wir können auch momentan eh nicht wirklich was hier reinsetzen oder sockeln. Deswegen, ja, würde ich mal sagen, geben wir das mal erstmal dem Bertrahmen hier. Was haben wir hier noch? Das Schild, damit können wir halt auch nichts anfangen. Stärke ist halt schlecht. Können wir ins Klo? Haben wir schon was? Okay, wir können mal einen Probeversuch machen, aber das wird hier, wir werden hier nicht weit kommen, weil meine Begleiter nicht gut ausgerüstet sind, deswegen lassen wir das direkt mal. So, aber hier kommen wir auf jeden Fall noch ein bisschen weiter, das ist zumindest schon mal ganz cool, ja. Mal gucken, wir können jetzt auch mal ein bisschen hier vielleicht angreifen, vielleicht, da kommen wir auch schon ein bisschen weiter, ja. Aber hier wird es jetzt, glaube ich, schon kritisch, wie gesagt. Da werde ich jetzt nicht weiter was ausgeben. Ist halt auch nur ein Free-to-Play-Char hier und eventuell müsste ich dann lieber die Pilze, die ich hier in Dungeons investiere, dann doch lieber in Equipment investieren, weil meine Waffe ist auch schon, ja, wirklich Asbach uralt. Deswegen brauche ich hier tatsächlich gar nicht so viel auf dem Server investieren hier an Pilze. Ja. Achso, Unterwelt haben wir jetzt noch gar nicht. Macht der Gewohnheit auf jeden Fall, ja. Komm, einen machen wir noch. Okay, ne, das wird erstmal nichts. Da brauchen wir auf jeden Fall ein bisschen besseres Equipment. Also kommen wir hier großartig noch nicht weiter, aber zumindest haben wir hier ein paar Etagen gelegt. Das ist ganz nice. In der Ehrenhalle werden wir jetzt wieder aufsteigen, hier mit Top-Tränken. Ist auch ganz cool. Und ja, dann soll es das für das Video soweit heute gewesen sein. Wir machen nochmal schnell hier ein bisschen Würfel-Action. Gucken nochmal, was unser Glück sagt hier auf jedem Server. Und dann, ja, entlasse ich euch heute für diese Episode wieder. Was nehmen wir denn da? Da nehmen wir gar nichts. Da machen wir mal einen Neustart. Auch kein Glück gehabt. Gucken nochmal auf den Battle Mage. Nochmal rauf und würfeln hier auch nochmal, was das Zeug hält. Doofe Quest auf jeden Fall. Würfeln. So, auch wieder gar nichts bekommen. Das ist halt wieder, nehmen wir mal Sanduhren vielleicht mal. Kann ich auf jeden Fall immer gebrauchen. Wieder nichts. Ja, also mein Glück hält sich immer noch in Grenzen. By the way, ich habe immer noch kein einziges Mal 5 von einer Sorte gewürfelt. Bei 2 Würfen, die zur Verfügung stehen. Noch kein einziges Mal 5 an der Zahl gehabt, ja. Ihr seht's halt, also da, ja, ich nehme jetzt mal die Steine, einfach nur, weil ich davon jetzt 2 habe.
Und selbst da kriege ich nichts. Also ich habe bisher immer noch kein einziges Mal 5 Würfel gehabt, ja, bei den 2 Würfen, die 1 zur Verfügung stehen. Manche kriegen sogar beim ersten Wurf alle 5, ja. Das ist auf jeden Fall sehr, sehr lucky. Herzlichen Glückwunsch an euch. Ja, aber ich kriege auch bei 2 Würfen keine 5 zusammen. Habe ich auch noch auf keinen einzigen Server ja, geschafft. Und ja, dann war es das für das Video heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Falls der Fall sein sollte, lasst gerne eine Bewertung oder einen Kommentar dazu. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.